is very nice. One side. Sorry? Sideways. Thanks. Side. Sitting on the wrong side. Should be over that side. Don't matter.
Ja, oder Sonntagabend ist mir noch super. Bis am Montag hier, das sind dann auch aber ich weiß nicht, der am Sonntag Aber sehr Advertising for Airlines. Ja, das ist schon scheint, dass auf dem Tokio die Hongkong Skyline Fly, Airways. 还好的第一开封讨厌，不要想抖出来。还是听吗？多次还在导航。他不晓得参加这样，他可能不晓得玩这什么个妈的，基本上啥都看。